Jetzt gerade haben wir ein kleines Problem. Ich versuche nur zu helfen. Wirklich? Wie? Hi, ich bin Stormfront. Wer? Ich bin die Neue. Wunderbar. Oh Gott! Und wie sieht dein großer Plan aus? Wir bringen Wort zu Fall. Und ich bekomme meine Frau zurück. Sie hat eine ganze Armee von Zubs. Wir müssen sie aufhalten. Wir brauchen mehr Zubs! Wir können nicht einfach alle umbringen. Doch, können wir und machen wir. Nein! Stirb nicht mit ihnen. Lass sie gehen. Oder ich werde das hier senden. Du sprichst nicht für uns! Du sprichst nicht für uns! Hey, Nazi-Schlampe! Und ich weiß, dass du und Maeve zwei der besten und außerdem loyalsten Freundinnen seid, die ich mir hier wünschen könnte. Wir sind eure Helden. Hör auf! Aufhören! Hör auf, bitte! Glaubst du, er wird wie Sandfront? Becker hat es nicht geglaubt. Ich bete, dass sie recht hält. Dank des Helden-Muts von Queen Maeve und Starlight konnte Stormfront neutralisiert werden und wird nun an einem geheimen Ort gefangen gehalten. Es werden endlich offizielle Anhörungen stattfinden zu Wort und zu Compound V! Ja! Und am besten geht das nun mal mit Compound V! Ja, wie Sie vielleicht wissen, war ich dabei. Gebadet in das Gehirn meines Stabschiffs. Nie im Leben war das ein Terrorist. Das war Wort. Das ist ein Putsch ohne Zweifel! Wir haben fünf Minuten für Ihren... Oh Gott! Hey, Cindy! Ach, du Scheiße! Du bist wieder drin. Scheiße, ja! Was? Ja! Hey, Train, du bist raus. Denkst du, ich weiß nicht, was los ist? Es ist dein Herz. Ich hab alles getan, was sie verlangt haben. Und zwar, weil sie mir versprochen haben, mich in die Seven zurückzubringen. Dein Verhalten gerade lässt eine toxische Persönlichkeit erkennen. Du solltest lieber gehen. Scheiß auf Fresca. Und zwar, weil sie mir versprochen haben, was sie nicht verlangt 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 haben. Oh, er eckt mich am Arsch. Voll die Fleischpeitsche. Alles klar. Was kommt als nächstes? Wir essen. Ich weiß gar nicht mehr, wann ich das letzte Mal eine gute Tasse Tee hatte. Sie sind dein Schatz. Und zwar. Ich weiß gar nicht gut. Vielen Dank.